Schon mal aufgewacht und sich gefühlt, als hätte ihr Kiefer 12 Runden mit einem Schwergewichtsboxer hinter sich, obwohl sie nur geschlafen haben? Ja, das ist nächtliches Bruxismus oder Zähneknirschen. Und es ist viel intensiver, als Sie denken. Das Verrückte daran: die meisten Menschen, die nachts mit den Zähnen knirschen, wissen gar nichts davon. Aber ihr Körper weiß es. Ihre Kiefermuskeln entwickeln dabei eine Kraft von bis zu 110 Kilogramm. Das ist stärker als der Biss eines Pitbulls, während sie bewusstlos sind. Also, warum passiert das? Bei vielen beginnt es mit Stress und dem Bedrohungssystem des Gehirns. Im Tiefschlaf sendet ihr Nervensystem Fehlsignale, die ihren Kiefer anspannen, als ob sie sich auf einen Aufprall vorbereiten würden. Andere entwickeln es aufgrund von Kieferfehlstellungen, Schlafapnoe oder sogar bestimmten genetischen Veranlagungen.